Das ist Ginger, das kleine zarte Bodengo-Mädchen, wartet im Tierheim von Valerana darauf, eine neue Familie zu finden. Eine ist super süß und lieb, am Anfang vielleicht nicht die aufgeschlossenste, aber das wird schnell, wenn man ihr kleines Herzchen erobert hat. Hoffentlich darf sie schon bald zu ihrer neuen Familie reisen. Hallo, nena. Hi, hi, hallo.